bitte meinte richtigst ernst und nicht lächerlich. Doch wie sollte man denn sowas glauben? Und dennoch ist es wahr. Es wäre wirklich wahr. Ganz gewiss, wie ich sage. In Paris herrscht die Liebe. Sehr modern ist sie wieder in der vornehmen Welt. Man liebt sentimental. Solchen Unsinn zu reden. Man liebt sentimental. Gott, wie komisch. Man sagt doch einfach. Willst, ich will dich und fertig. Sie ist abscheulich und verwerflich. Herr Dichter, wollt vergeben. In meinem Hause ist das abnorme Regel. Gewortig gegen an meine Arbeit, denn man würdigt leider meine Ansicht nicht. Also sprechen Sie weiter. Man ist schrecklich romantisch, schmachtende Blicke, heimliches Seufzen, Küsse und Schwüre und weiter nie. Und sie Thank you.
Überlasse Ihnen meinen Ruhm. Diese Idee ist so hübsch wie diese einfache Geschichte. Weiter Talisman und besiegt ihn. Wollt ihr sehen, wie er aussieht? Bitte. Natürlich. Es war mein Wunsch, sie damit zu schmücken. Vor dem Dinero vergessen hätte ich's fast. Doch scheint mir jetzt der richtige Augenblick. Eine Antwort nur hab ich. Es bleibt bei meiner Meinung. Nach Belieben. Die Dorette, die im Traum mich geschaut, überlebt mich, die aber hier, die wirklich vor mir steht,
die Dorette di lì. Sie züge scheint zu schwanken. Sie verzeihen, wenn ich störe, doch der Herr kam eben wieder und ich sagte, bitte mir zu warten darauf er. Ich ging seit einer Stunde auf der Straße auf und nach und warte, wann mir endlich Zeit hat, mich zu sehen. Ein einzig Wort hab ich verstanden. Ja. Was weiter? Steht und geht nicht von der Stelle. Nun um. War schon sieben Male da. Sieben Male? Sieben Male, sieben Male, immer wieder. Und schon ist er wieder da. Verzeihung, Magda, darf ich so frei sein, den Sohn eines Jugendfreundes hier zu empfangen, der schon zwei Stunden unten wartet? Zwei Stunden? Ja, selbstverständlich. Ganz selbstverständlich. Danke. So lass ihn kommen, ich erwarte ihn. Wie ertragen Sie das Mädchen, das reine Mühlrad? Sie schwätzt freilich zu viel, dafür ist sie treu und harmlos und heiter. Bringt etwas Sonnenschein in mein Leben, das zum Schein so mein Leiden wird. Rambaldo ist zum Namen, glaube mir auch nicht einer. Ist wie du so glücklich, das Gehäuse macht nicht glücklich. Ach, heute wird zu Ende, wie traurig ist die Armut. Das Geld tut immer nur das Geld, und wenn doch seid nur ehrlich, ihr seid nicht anders wie ich, und ihr beneidet voll Sehnsucht um ihr Glück, jede kleine Grisette, die selig ist mit dem Geliebten. Das sind Träume. Warum kann es nicht morgen wieder geschehen? Warum? O ihr Süßen, ihr göttlichen, schwärmerischen Stunden, mit Studentengrisetten, eine Nacht bei Juliet, ich komm hin, weiß nicht wie, ich ging fort, weiß nicht wann. Luxus, die Zeit war jetzt alles.
das andere, wie war das Ende, wie war dann der Schluss? Liebe süße Hode Kleine, wo mir wie du heißt, und den Momo schrieb ich ihm, seinen Namen kritzelt er dazu. Was dann war, ich erschrak und entfloh, weiß nicht mehr. Sie spielten ein zärtliches Liedchen von seltsamer Schönheit. Und es war mir, als rief eine Stimme von fern zu mir. Mein Kind, lass dein Herz nicht betüren. Es lockt dich durch. Schwärmerei, für mich gibt es nichts als das große Erlebnis. Doch wie erkennt man, dass sie so geartet ist, Herr Dichter? Ganz einfach ist's, das Wesen jeder Frau ist klar zu lesen aus den Linien ihrer Hand. Ist's wahr, ist seltsam, eine Probe mag genügen, doch bleibt es mein Geheimnis. Herbei den Wandschirm, schnell, ein abgeteilter Winkel, dort die profane Menge, hier Wissenschaft und Schönheit. Ich bitte euch seid ernst, nun also vorwärts. Bin sehr gespannt, ich bitte. Was ich probiere es dann. Der junge Roger, lasse bitten. Junge Freund, verzeihen Sie, lang ließ ich Sie warten. Mein, ich bitte um Vergebung. Da ist von meinem Vater ein Brief, den er mir mitgab an Sie als Empfehlung. Bitte nehmen Sie Platz. Die Hand verrät die Zukunft. Sie ist ernsthaft, geheimnisvoll verschleiert. So sprechen Sie. Ich wage es nicht, nicht klar ist mir die Deutung. Seien Sie unbesorgt und wagen Sie. Das Schicksal ergreift Sie. Schweiben Sie, hin ziehen übers Meer, hin zu einem herrlichen Traumland, hin zur Sonne, hin zur Liebe, vielleicht auch. Endet schlecht meine Reise. Zwiefach blickt das Antlitz des Schicksals, bald mit Lächeln, bald mit Schmerz, geheimnisvoll.
Es ist zum ersten Mal, dass Sie Paris besuchen. Zum ersten Mal. Die Linien dieser Hand sind leicht zu entwirren. Sie verkünden et ultra. Was heißt das? Nur vorwärts, wer am meisten bietet, besiegt die Konkurrenten. Mein raffinierter Dichter, sagen Sie, wo soll ein junger Mann, der noch niemals hier in Paris war, seinen ersten Abend verbringen? Im Bette, Spaß beiseite, meines Erbs. Der erste Abend in Paris ist nichts als ein albernes Märchen, und längst nie mehr wahr, meine Damen. Nein, nein, tausendmal nein und nein, ich protestiere. Ich bin mit Leib und Seele Pariserin. Ich nehme nicht an der schönen Frau. Hör diesen Mann nicht an. Paris ist Ort voller Süßigkeit, voller Anmut und voller Zauber. Der erste Abend in Paris. Das ist eine Frechheit. Thank you.
Liebste. Lügner! O, schrecklich ist mir diese Qual, dich zu verleugnen. Doch verlangt mein Renommee von mir den falschen Schein zu wählen. Denn nur reiche Damen lieben darf ein Dichter meines Ranges. Doch ich schwöre dir, ich verstelle mich und trag nur dich im Sinn. Hört uns. Niemand stört uns. Du liebst mich. Und seh dich. Schämst dich meiner. Ich bin stolz wie keiner. Komm, wir gehen. Alle schlafen. Dieser Hut ist ganz unmöglich. Sie ist dir bester. Das tut mir leid. Doch er passt nicht zu dem Kleid. Den anderen. Freilich. Aber schnell, es ist höchste Zeit. Ihr neuen Musen wollt verzeihen, dass so tief ich niedersteige, liebend, liebend mich ihr neige. Ihr neuen Musen wollt verzeihen. Ist der besser? Origineller. Und der Mantel. Oh, ein heller, oh, entsetzlich, wie ich leide. Wird mir besser passen, ihr neues Cape auf schwarze Seide. Ja, das Cape, du trugst es neulich. Ihr neuen Musen wollt verzeihen, wenn so tief herab ich steige. Aber bin ich auch ein Dichter, lieb ich dennoch sie und schweige. Bist zufrieden? Ausgezeichnet. Und mein Täschchen? Wo kam es hin? Siehst du Rosen auf die Lippen? Meine Lippen sollen glühen. Auch die Wangen. Wie verrosen. Und die Brauen. Ein paar Tupfen kaum zu schauen. Bitte. Fertig. Fertig. Gut. Niemand hört uns. Niemand stört uns. So verliebt sein. Das ist kein Scherz. Und wer liebt mich? Dieses Herz. Und wer küsst? Mein Mund dich allein. Warum küsst er mich? Warum? Dir zu sagen, ich bin dein. Ich bin dein. Ich bin dein. Niemand wird mich so erkennen.
ein rotes Näschen. Ist das was Neues? Schläft er noch? Den Mädchen von Montauban, wenn zum Tanze sie gehen, beim Klang der alten, schönen Weisen der Heimat, sie tanzen lächelnd von Jugendfreude trunken. Ich fühle mich geschmeichelt. Sie müssen recht verstehen, alle Mädchen dort sind wunderlich. Doch einfach und bescheiden und gar nicht so wie die. Und sie tragen als Schmuck in den Haaren nur ein Blümlein, so wie sie. Ob ich tanze noch kann, wie ihre schönen Verbotenen. Wir könnten es versuchen. Ja, gerne. Aber wie, wenn die Probe misslänge? Nein, nein, ich bin sicher, sie tanzen noch weit schöner. Was ich jetzt erlebe, mahnt mich an alte Zeiten. Sie sagen, will an ihre Arme fröhlich zum Tanze schreiten. Was sie gewesen, alles das
das weiß ich kaum. Selig schweb ich in Überzeit und Raum. Und ihrer
dich, ich heiße Roger. Verlöscht, doch bleibt in mir etwas anderes, ein geliebtes Geheimnis. Nein, nicht mehr unbekannt bist du mir, du bist das Wesen, das immer ich. Lieblich ist dein Mund. Dame hier bei dieser nicht, doch du bist betrunken. Meine Freundin Lisette möchte wissen, ob ihnen Glück ihr Rat gebracht hat. Wie sie sehen. Nette Kleine, bitte stellen Sie mich vor. Meine Freundin Paulette. Nun, was sagst du, Lisette? Dieser Herr ist ein Dichter, er ist der Freund eines Freundes meines Vaters. Und also auch der Ihre. Ich fühle mich geehrt. Was starren Sie mich an? Was ist an mir so besonders? Ich kann mich noch nicht fassen. Ich kenne eine Person, die ist Ihnen zum Verwechseln ähnlich. Wer soll das sein? Hör auf! Meine Herrin! Eine fixe Idee! Ist ich hübsch, Ihre Herrin? So wie die, aber viel eleganter. Nur viel eleganter. Elegant, so wie Sie. Oh, das fällt mir nicht schwer. Hübsch, dieses Hütchen. Von ihr, was sie sagen. Ja, ich nehme mir alles von ihr, was ich brauche. Doch das sollte man niemals verraten. Nun, was gibt's da zu lachen? Ich lache und weiß nicht warum. Und Salome, Berenice. Seien Sie barmherzig. Spielt Lisette die zwei, wenn man will, nach Bedarf. Perlt im Glas der Champagner, leert das Glas auf die Liebe. Oh, das herrliche Leben, das uns die Liebe schenkt. Wie trink ich zu dieser Stunde dir einen Blick, deinem Munde?
der deinen Namen so lieblich mir nannte. Doch ich bin gefangen. Was ich bin, all mein Sein, all mein Sinnen und Fühlen ist dein. Dir allein gilt mein zärtlicher Langen, all mein Sinnen, dir allein. Wie all die Wessen befasst und die Chancen des Wessen erlebt, wird ein liebes Leben. Halt ihn jetzt eine Weile fern. Er sieht mich im Gesicht und schon. Er kommt näher, ich bleibe. Sie verschwinden. Nein, ich rühre mich nicht weg. Wie unbedacht, eine Torheit. Du verliebt dich nicht noch. Der Volk ist beinahe schon da. Guten Abend, Rambaldo. Ein schöner Smaragd. Verlassen Sie uns bitte. Nun, was soll das bedeuten? Ich erwarte die Erklärung. Ich habe nichts zu erklären, was Sie sagen, deutlich nicht. Also nichts von Bedeutung, nur eine Lade, so wie wir. Ich will nicht bleiben. Sie bleiben. Will ich nicht. Welcher Wahnsinn, so zu sprechen. Sie haben es hier nicht, was wir nicht, was wir nicht. Bereuen.
Liebe nicht täglich noch glühender, täglich schöner, heiliger. Seit wir uns fanden, hältst du mich im Banden, fesselst mich mit allen seine Tür zwei verarmten Verliebten. Das macht nichts, mein Geheimnis ist größer. Sag mir, rede, was ist es? Du hast es nicht erraten. Wie kann ich's wissen? Ich habe auch um Erlaubnis gebeten für unsere Vermählung. Warum willst du nicht? Nicht wolle, es kommt so unerwartet, so unglaublich. Ich weiß nicht. Du hättest es nicht für möglich. Doch ich weiß nicht, sag mir alles, sag mir alles. Weiter weiß ich nicht.
wusst ich nicht, wer du seist. Nicht nur Geliebte, nein, du bist ja viel mehr. Du bist die Liebe. Sag, willst du nicht mir folgen in mein Häuschen? Auf einem Hügel liegt's in grünen Matten. Frisch wacht es morgens auf vom Kuss der Sonne und ist abends voll von seltsamen Schatten. Dieser Schattennacht wird unsere Liebe noch viel reiner und leuchtender erstrahlen. Gesegnet von der Güte meiner Mutter, die sie vor Angst bewahrt und allen Qualen. Ein Mal im Schein der Morgen ein Kindchen könnte selig ohne Sorgen die Händchen ballen froh in Sonnenglut. Meinst du nicht, dass die Schatten reißen Räume könnten schirmen die Paradiesesträume unseres Kindes, das im Schlafe lächelt ruht. Meinst du nicht, meinst du Was sag ich, was tu ich, soll ich noch länger schweigen, soll ich ihn beichten? Doch, darf ich es wagen? Nur ein Wort und vernichtet sind die Träume, aus ist das Glück und Leidenschaft und Liebe. Ich kann's ihm nicht sagen und ich kann auch nicht schweigen und ihn noch länger betrügen, der mir so ganz vertraut, oh mein armes Herz. Welche Angst, welche Qualen ist sie, vielleicht, wenn ich sie seh, gewiss. Vorwärts, Feigling, sei nicht so träge, der Pavillon steht ja hier am Wege. Was gibt's, was ist dir? Das ist erdichtet, dir tut kein Mensch was. Ich bin vernichtet, durch dich vernichtet. Verdient, Lisette, wollt ich nicht herrlich dich erheben, wollt ich nicht machen dich zur Chansonette, doch kaum entdeckt ein Komet, was du der plötzlich untergeht. Oh Gott, die Schande, oh Gott, die Schande.
Eulen ins Ohr mir gellen, der frechen Bande. Das bisschen Pfeifen, was macht das? Gar nicht, doch an der Stille wirst du dich labern. Ich will Ruhe haben, ich will Ruhe haben. Oh, weib, ich führte dich dem Ruhm entgegen. Hör auf, ich bitte dich, dich aufzuregen. Ich durfte dich bereit zu finden, die Kammerzufe zu überwinden. Na ja, das habe ich schon begriffen, dennoch wurde ich ausgepfiffen. Dort sieht die Leute, was wird geschehen. Du träumst, was willst du, kein Mensch zu sehen. Wohin denn willst du mich noch schleifen? Da hörst du schon wieder. Ja, was denn? Das Pfeifen! Du bist ein Opfer, scheint's in der Tat, trotz meinem wunderbaren, klugen Rat. Sag doch, wo mag meine Dame stecken, dass wir sie nirgends noch entdecken? Weiß ich es selber? Ich kann nicht mehr. Raff dich zusammen. Aber woher durchsuch ich gründlich? Bin ich erschrecken? Ob wirklich niemand hier mich will erschrecken? Dir bleibt das Schicksal, das dir beschieden, hier diese stille Oase bringt Frieden. Da gieren Liebe von Liebe trunken. Und weit ist Nizza ferne versunken. Hier in der Stille im sonnigen Süden. Hier in der Einsamkeit findest du Frieden. Da gieren Liebende von Liebe trunken. Von Liebe trunken. Dort ist ein Mensch, wer weiß, ob er gehört. Richtig, ich kenn ihn, das ist der Wirt. Sie wünschen wohl, die gnädige Frau zu sprechen. Bitte melden Sie ihr, dass ein Freund aus Paris in Begleitung einer Freundin besuchen sie will. Was dir nur einfällt, bin ich denn eine Freundin? Was bist du sonst? Das erfährst du noch heute. Was für Dummheiten möchtest du wieder probieren? Hör doch auf, ich hab genug, ich lass mich immer schikanieren. Hab geschwiegen, also sind sie glücklich, unbeschreiblich.
ja, das sagt ganz Paris, spricht von ihnen, vom Glücke ihrer Liebe und glaubt es nicht, weil sie für dieses Leben nicht geschaffen sind, kleinen zahlungsvoll, voll Heimweh, vor sich das Bild des bürgerlichen Leims, das die Leidenschaft versperrt in seinem Kerker. Nein, Prunier, sie ahnen nicht, wie weh sie mir tun mit jedem Wort. Aber sprechen wir von euch, was macht ihr zwei? Das Theater in Nizza hat gestern entschieden, dass Lisette nicht geboren ist zum Ruhme. Und darum, da ich sehe und verstehe, bring ich wieder sie zu ihnen. Die Diva einer Strophe wird aufs neue Kammerzofe. Ich möchte ihnen gern wie früher dienen, das freut mich. Oh, wie herrlich! Wie das Mädchen vergnügt ist, Sie sehen ja. Denn im alten Takt schlägt ihre Seele. Auch sie mag da sie. Sie sollten ebenso wie ich selber erkennen. Weil was sie heute glauben. Nicht weiter. Ich muss vollenden, übernommen habe ich nämlich diesen Auftrag. Von wem? Von dem, der wartet und der weiß, wo es fehlt und bereit ist, auf jede Art zu helfen. Nie mehr, nie mehr. Ich schließe, ich habe gesprochen. Adieu für immer. Sie gehen. Freilich. Von manchen Leuten will ich nichts mehr wissen. Ganz meine Meinung. Nur noch eine Bitte. Wie Sie wollen, ich höre. Darf ich ihr noch was sagen? Wirst du frei sein? Und wann? Heute Abend? So um 10. Ich warte. Angefangen und sicher die Unordnung gibt es mancherlei. Du bist mir abgegangen. Die Bühne ist ein Abgrund, doch ist der Wagen vorbei. Jetzt tritt ich meinen Dienst wieder an. Ich bin so frei. Und bin wieder Kammerzofe. Geliebte Martha, die Mutter, sie hat mir geschrieben. Die Mutter? Warum zieht er meist und nicht, dass ihren Segen sendet? Lies es doch selber, komm her, setz dich zu mir, näher ganz nahe, dass ich fühle dein Antlitz. Lies doch, lies. Mein Sohn, du hast geschrieben, dass ein süßes Wesen ist deinem Herzen begegnet. Liebling, sie sei gesegnet, wenn der Herr sie erlese. Lies weiter, lies nur weiter. Wenn sie gut ist und sanft und rein, wie du erzählt hast, und ehrbar sind, in der Seele.
warum? Sag, was hast du verbrochen? Bin nicht unberührt zu ihr gekommen. Was macht das? Deine Worte macht mein Elend noch größer. Was beginn ich ohne dich? Du hast mich gelehrt, das Glück der Liebe. Du zerstörst, vernichtest ja mein ganzes Leben. Und ich selbst bin so schmerzzerrissen, dass ich mein vor Qual zu sterben. Doch ich darf nicht, länger lügen, darf das Haus deiner Mutter nicht betreten. Nein, sprich nicht weiter, nein, nein, sieh doch, wie ich leide. Steht still.